Ich hab den Nackt vergessen. Wenn man irgendwie frei bleibt. Ich glaube die haben Familie zu Hause. Entspann dich mal, ich liege da schon. Ich will noch ein bisschen was rausfinden. Ich hab gedacht, vielleicht kann ich den Tag nehmen. Ausreißer privat. Weißt du, die Schokolade, okay? Oh mein Gott, wie du immer nur an dich denkst! Verpisst euch! Ey, verpisst euch! Paralympics oder was? Super! Super! Paradas!